Liternal vom kostbaren Blut Jesu Christi. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. In der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Blut Christi, rette uns. Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi bei der Geiselung vergossen. Rette uns. Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi Besieger aller bösen Geister. Rette uns. Blut Christi Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut Christi Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Blut Christi Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut Christi Friede und Wanne aller Heiligen. Rette uns. Blut Christi Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut Christi aller Herrlichkeit und Ehre überauswürdig. Rette uns. Blut Christi Linderung der Welt. Frischöne uns. Blut Christi Linderung der Welt. Blut Christi Erhöhre uns. Blut Christi Herr. Blut Christi Erhöhre uns. Blut Christi Erhöhre uns. Blut Christi Erbärme dich Unser. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt Und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lasse uns, denn wir bitten dich Den Lösepreis unseres Heiles verehren Und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens Auf Erden beschirmt werden So, dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen Durch Christus, unseren Herrn, Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria, mit dem Kindelieb Uns allen deinen Segen gib Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, o Jesus Nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, o Jesus Nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine heilige Mutter, nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz, o Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, o Jesus Nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz O Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter O Jesus, nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus Durch deine heilige Mutter Nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus Durch deine heilige Mutter O Jesus, nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus Durch deine heilige Mutter O Jesus, nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes, Jesus Durch deine heilige Mutter, O Jesus Nimm uns auf ewig In dein verwundetes Herz Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit, Amen Und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller Durch Maria immer da das kostbare Blut Jesu Christi auf Für die Bekehrung der Sünder und der Jugend Und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt O Jesus, göttlicher Erlöser Sei uns barmherzig Barmherzigkeit für uns und für die ganze Welt Amen, Gnade und Barmherzigkeit, mein Jesus Während der gegenwärtigen Gefahr Bedecke uns mit deinem kostbaren Blute, Amen Ewiger Vater, erweise uns Barmherzigkeit Im Namen des heiligen Blutes deines einzigen Sohnes, Amen Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen gib, Amen